Servus! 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 Wie geht's? Jetzt geht's bei euch noch! Jetzt ein bisschen am Filmen, oder? Ich bin gerade so geflasht, dass du da bist! Servus miteinander! Heute ist ein richtig kranker Tag! Ich fah heute zum Stefan nach Halle und für den gibt's heute eine Überraschung, aber ich weiß noch überhaupt nicht, was auf einem zukommt. Aber das schauen wir uns gleich an! Okay, der Plan schaut so aus, dass der Athletenmanager von Red Bull ein Treffen vereinbart hat mit Stefan und mir und einfach sich anschaut, wie wir Content produzieren. Servus Filmen! Servus Filmen! Wie lange brauchen wir eigentlich jetzt an Bärhofseilung? Ah, sicher 20 Minuten auch! Ja! Oder länger? Drei Viertelstunde Halbe Stunde? Nein, zehn Viertelstunde Schon? Ja! Müsst ihr schnell durch hinspringen? Glauben! Aber nicht verkehrt! Ich schille euch ganz hoch! Nein! Schuhe! Schulter! Und gehen! Und gehen! So soll es eigentlich ja sein, dass du nichts willst! Das war ja gar nicht schlimm! So soll es gehen! So soll es gehen! Und dann kann das gehen! Ja, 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 ja. Was ist denn los? Was ist denn los? Servus, wie gehts? Servus, wie gehts euch? Jetzt geht es bei euch da. Servus, alles klar. Servus, alles klar. Servus. Servus, der Alex. Servus, Philipp. Ja, hi, ich bin der Stefan, servus. Freut mich. Ja, mich auch. Geht ihr voll die Session oder wie? Servus, der Alex. Servus, hi. Jetzt ein bisschen am Filmen, oder? Ja. Ja, von deinem. Ich bin gerade so geflasht, dass du da bist. Oh, der Scheiss. Wie taugt das so, was du tust? Das ist so geil. Das ist echt geil. Das ist geil. Mega, dass der Sport nicht auf dem Tieflitz geht. Ja, Alter. Alter, ich bin gerade so gehypt. So geil. Ja. Ja. Und zack. Nicht schlecht. Richtig geil. Von mir aus war schon längssperre Bull. Das ist mir sicher, ja. Oder Sam. Ja, er ist auf einem guten Weg, würde ich sagen. Ja, ganz schön. Aber ich komme schon mal auf. Da kommt es mal auf. Du hast jetzt auf der Dess ein bisschen losgegangen. Aber ich kann schon mal auf eine Chance. Ohne Scheiße, oder was? Ohne Scheiße Welcome to the family Ohne Scheiße Ja, fällst du mal auf und schraubst den Ball Ja, schauber Ohne Scheiße Echt, oder? Richtig geil, verdient Ohne Scheiße Ja, Stefan, ohne Scheiße Sauber, richtig geil, voll verdient Richtig fett Alter, ich boxe nimmer Ja, welcome to the family Steht da gut für den Song? Ey, passt da, ja? Passt, passt schon nice Ich glaub schon, ja Danke Ohne Danke Das ist ja kein Geschenk Das hast du ja erarbeitet Ja Selber verdient Also Ja Das weißt du Das ist ja Das ist ja Das ist ja Das ist ja